Kant, die Waschmaschine. Kant ist der Erfinder des Dinges an sich. Beinahe hätte er auch noch die Waschmaschine erfunden. Er hatte schon angefangen, sie zu erfinden, als er plötzlich innehielt. Was soll ich, dachte er, die Waschmaschine erfinden? Habe ich nicht schon das Ding an sich erfunden? Warum muss ich immer alles machen? Wenn Sie die Waschmaschine haben wollen, soll gefälligst jemand anders sie erfinden. Also dachte Kant, und so kam es, dass nicht er die Waschmaschine erfunden hat.